Kapitel 6. Faulsche Äwazeijungen kunnen ons controleren. Alles wat u fehlt zum geestlich von der Osch war, hast du al an die Bahn. Jezus weer geestlich von der Osch. En wanneer du eine Entscheidung gemacht hast, am nu te volgen, dann hast du Christus seine Gesinnung. 1. Korinther 2, 16. Reich gesagt, als du am den Haar mögst, wordst du ein ganz neuer Mensch. 2. Korinther 5, 17. Doorween bist du nu al wegen Christus alles, wat du was war. Ik zei niet dat den Moment, wo du Christus dein Leben geist, warst du vollkommen. Du hast noch Angewohnheiten und Meinungen zu ändern. Aber für du anfängst an irgend uiterliches Benehmen zu schaffen, musst du dich selbst als der geistlich verdauschte Mensch sein, der du innerlich all bist. Du musst ändern, was du glaubst. In anderen Worten, die Ursache, wohin du die für diese Ändernis zu das geistlich verdauschte Leben noch machst werden, das sind die persönlichen Überzeugungen. In Klarheit, was deine innerlich haft. Jeder eine haft persönliche Überzeugungen. Einige sind auf Wahrheit gegründet, andere sind auf halbe Wahrheit, rechte Ideen oder Glücktolenis gegründet. Wenn die Tag gelooten waren diese falsche Überzeugungen die Trägholen von Heilige Geist hier. Die waren die nicht laten erfolgreich zijn, wenn du den Glauben vertalst und mitteilst, und die waren die Trägholen von Heilige Geist seine Wunder sein. Zum geestlich von Osch war, musst du deine innerliche Überzeugungen von dich bechecken. En irgend falsche Überzeugungen oder Missglaubens waren stehen, die du von anderen Menschen oder von deinen eigenen Erfahrungen gekregen hast. Aber erst will wir nur die große Kraft checken, die deine Überzeugungen oder deine Glaubens dein Leben hat zu verändern, verbeteren oder verschlechtern. Todesgefährliche Überzeugungen. Ein Tag, als ich Anlage aanmerk an eine Frau, die operiert soll, kreeg sie einmal eine große Angst. Sie wordt arger en zei immer weiter, ich war gestorben, ich weet, ich war gestorben. Ich check naar ihre Doktorpapier en treist haar dat wat sie an haar doen würde wie normaal en sie had nicht Ursache te zorgen über dat. Dat had nicht. Sie wordt dollar en dollar abgerechnet bultvangende Systeme, die an haar aangehakt werden, ook al aan te blozen. Ich checkt wat aanging en zag dat had angefangen gefährlich oneinig te pumpen. Dokters en nursen kwamen aan de stoven aangerand en bald hadden ze haar terug naar normaal. Als der Operierdokter dat hield, dat ze hastig dat gehad had, kwam hij bozig doorheen. Hij weer verblaft. Zij wie groots verher ganz goed geweest. En niets van haar vergangenheid kon dit erklären. Als de Operierdokter uitvang, dat ik door je was wie als hij had, zoals dit gedaan had, draaide hij zich naar mij. Wat passiert? Vroeg hij, aanmutig. Als ik beschrijf, wo ze immer waren, zei ze would sterven, antwoordde hij. Neem maar van mijn tijdplan af. Ik war niet onschir. Deze vrouw wie überzeugt, ze would op een operierdag sterven en de dokter erkende die kracht van ihre Überzeugung. Deze Überzeugung, en had milk physisch zongere eingescheit, dat dat meest had, wat dood gebracht. Jede Überzeugung, wat du hast, bringt Folge in dein Leben in. Wenn du glaubst, dat Jezus dein Rader ist, en dat hij für dich starb, dann wirst du gerat worden. En de Folge davon sind, dat de Himmel wordt op ewig dein Tisch sein. En du kriegst de Fähigkeit ook ein gutes Leben hier bei ihr zu haben. Aber wenn du glaubst, dat du anklug oder fühl oder nur schwert bist, en Verspieler bist, wird die Überzeugung negative Folge in dein Leben anbringen. Du wirst schon fangen, dort zu leben, wer du glaubst, dat du bist. Wenn du glaubst, dat du nicht kannst Verhältnisse am Schaffen kriegen, kannst nicht Freunde haben, dann wirst du schwor eine mögliche Ehe haben in dein Leben. Deine Überzeugungen machen einen großen Unterschied, und wo dein Leben uitfällt. Op Wahrheit gegründet. Ich rede hier nicht von hastige Gedanken. Einige Gedanken kommen in dein Verstand an, Zweifel, Hohnung, Mählichkeiten, Ideen, Träume, aber die bleiben da nicht. Andere aber, das sind Typen Überzeugungen oder Glaubens. Die sind Typen. Und die bleiben unbewusst in dein Hart. Diese Überzeugungen am Hart sind ganz durch dein Leben geformt worden.
Eingekomen van waar du abgetragen wordst. Der Einfluss von Eltern, Lehrers, Kerk, Geschwister en vriend ha gevormd wat du glaubst. Andere Überzeugungen worden von gefühlsvollen Erfahrungen in die Leben geformt. Traurigkeiten en Verspelen, groter Verlust. Oder gewenst, Multitude. Die erschaffen alle starke Gefühle, wat ons maken aan de Welt oder ons selbst in een gewisser Weg te zijn. Wanneer deze Überzeugungen ook onbewust existeren en diese erschaffen die doch diepe Gefühle, die schwer auf te schilderen sind. Diese diepe Gefühle betekenen, kan die wijzen wat van een persoonlijke Glaubens du hast. Wat sind deine persoonlijke Überzeugungen? Zum Beispiel, du kannst in einer Stube voll Menschen sein und danach die ganz allein fühlen. Du kannst in Disneyland sein, de schaftigste Stadt op de Welt, so ze nochmal sagen, und danach nicht schaftig sein. Du kannst berühmt sein und von Millionen Menschen angesehen worden, und danach dienen Verspieler fühlen, die niemals passen wird. Diese diepe Fehl beweisen, die diepste Glaubens an den hat, wat die vergenommen ist, wat du die vergenommen hast, wat deine Überzeugungen sind. De Folge von unseren eigenen Überzeugungen können sehr weit gehen. Die bestimmen, wo wir uns selbst sein, so Sprecher 23,7 sagt, so als ein Mensch in sein Hart denkt, so ist er. Die bestimmen auch, was wir tun, und daarbij auch unsere Zukunft. Das ist, warum das nötig ist, dass wir uns Hart von falschen Überzeugungen und Irrglaubens beschützen. So Sprecher 23 uns befiehlt, mag sicher, dat du am hart wijs bist. Dat is hoe durch dein Leben kommt. Dat is zo te zeggen, dat Religion verursacht de meeste van onze falschen Überzeugungen. Wenn unsere Überzeugungen so stark sind, schlecht de Feind dat sagen, wann uns kann machen, rechte Dinge glauben. Wir haben alle diese falschen Glaubens und Irrglaubens und Missglaubens und Überzeugungen. Und daarbij müssen wir uns anstrengen, unsere Überzeugungen mit Gott sein Wort abzulehnen. Das ist schon zu sagen, Religion verursacht die meiste von unseren falschen Überzeugungen. Zum Beispiel, echte religiöse Ideen haben viele Menschen gemacht, Gottes und aller Rechte zu sein, und es steht leifzügig in voll Gnade. Wenn Menschen Gottes negativ sein, worden sie selbst negativ, fangen an andere zu rechten und sie fangen an dull zu werden. Und daarbij leven ze veel leer als er Möglichkeit wird sein. Diese falsche Überzeugung hat unteilbar viele Menschen teruggeholt von Jesus kennenlernen. Sie wollen gute Lebens, nicht miserabel. Und wenn sie seine wo miserablich eingechristelt sind, bleiben sie weg von Jesus. Und daarbij verlieren sie das Leben von Scheingungen, Frieden und Gesundheit, was Jesus bereit ist, ihnen zu geben. Das ist so wichtig, dass wir unsere persönliche Überzeugungen recht kriegen. Wenn wir nicht tun, wo wir niemals erfolgreich sein an Jesus mitzuteilen zu anderen Menschen und das wundervolle Leben, das er für einen jeden von uns hat. Ein von den echten Überzeugungen, was ich wahrstehen muss, wie eine falsche Idee über wo Menschen ihr Leben nach Jesus geben. Ich dachte immer, dass wenn Menschen wirklich ihr Leben nach Jesus geben, würden sie sehr heilen und rar. Wenn sie das Rarungsgebet mit viel Tun und starke Gefühle beten würden, dann wusste ich, dass Gott hat einen Typ angeschickt. Wenn aber nicht, dann dachte ich, dass sie heute nicht wirklich eine starke Entscheidung für Christus gemacht. Dann fing ich an, was zu machen. Einige von den Menschen, die Weg für Weg in der Kirche saßen, für sie dann auf einmal still ihre Hand abhoben als ein Beweis, sie wollen nicht Jesus annehmen. Die worden sehr treu mithelfen in onze Kirche. En einige van die mensen die ihre levens voor Jesus met grote gefühle en rare en tronen maken, dat wäre lauter de eerste die verleiht, wenn schwere Tiden kämen. Mir wordt het klar, dat uiterliche Gefühle sind nicht der beste Beweis von einem Mensch sein Hart. Diese falsche Abführung abzufixen, dat macht mich frei, Menschen durch nach Christus zu lehren, wo sie wären. Wir können in ein Restaurant, oder auf ein Gast, oder ein Essfuhr, bei der Lied, am Heim, irgendwo, da können wir beten. Wenn da wir keine Ursache, eine große gefühlsvolle Erfahrung unterstellen, um eine wahre Erfahrung mit Gott zu haben,
Wat zijn dine diepe opvoedingen? Hoe chanst du die? Wanneer zijn op God zijn woord gegrond? En wanneer komen van dine ene ervaringen over Übertragung, over de traditionen van dine kerk? Während du dine Äwazeijungen en diepe opvoedingen anders, omdat die op waarheid gegrond zijn, dan magst du die vrij, dat geestlich van de leven te leven. Zitronen bij hem geven niet tjorsen. Als ik de lijn den gang ging aan onze kerk nu een nieuwjaarsgottesdienst, ging ik bij een jong voorbij, die ik kende en vroeg hem de bekende nieuwjaarsvrouw. En wat geloofst du wat dit jaar zijn? Hij roept terug, dat wordt het beste jaar zijn wat jemals geweest is. Een paar maanden later trof hij ons waren, en ik vroeg waar het ging. Hij zei, dat is vlus nog het slechtste jaar was wat het heeft. Krijg zo zeg me dat al dacht. Hij zei de rechte ding, geloofde voor goede dingen in zijn toekomst, en hoe dan passierde er nu niet in zijn leven. Dat is ween de eerste Satz van zijn kop, aber de tweede Satz van die parof. Het zijn Äwazeigung, het zijn in het feien om het hart. Hij probeert tjorsen te krijgen van een citronenboom. Wat meen ik? Zoals ik al zei, check naar die diepe, blijvende gevoelens en dat wordt die aanwijzen aan die diepe opvoedingen, die diepe Äwazeijungen. Een tweede bewijs van die persoonlijke Äwazeijung is de vrucht, oder waar het uitvalt aan die leven, van die ene Äwazeijungen aan die leven. Jezus zei, aan de vrucht waar je den boom kennen. Matthäus 12, 33. En andere weer, du kannst nur veel uitvingen over wat du geloofst, maar checken wat de Äwazeijungen aan die leven uitgeven. Een citronenboom geeft citronen. En dan bij jaren de tjorsen was, du warst die niemals aan een citronenboom vingen. Krijg zo, wat een Faulsche Äwazeigung nicht goede vrucht in die leven brengen, ween die kan niet. Also, wenn du an ein Wasserport von dein Leben nicht dort kriegst, was du warst, dann hast du wahrscheinlich an dort Port von dein Leben eine falsche Abführung. Unsere diepste Äwazeijungen sind gewöhnlich geformt, ohne dass wir da bewusst was am tun, so als wir sein haben. Aber diese Äwazeijungen, aus Recht oder Unrecht, leiden immer ein uiterliches Benehmen. Jesus sagt, ein guter Mensch wird das Gute in sein Hart Gutes für einen Tag bringen. En een slechte mens brengt van het slechte in zijn hart slechtet voor een dag. Wils waarvan het hart vol is, redt het mul. Lucas 6, 45. Wat immer du diep in din hart leefst, dat worst du in din leven ervoor. Din hart is zoals een controlstoel. Wat immer in din hart aangaat, wordt eure Luther in din leven te zijn zijn. Veel van wat im leven passiert komt van deze geloofs. Oder Erglauben, oder Überzeugungen, die dort diep zaten in ons hart. Aber wenig Menschen nehmen die Zeit zum Verstehen, was sie glauben, zum Sachen machen, dort het reich ist. Mehrmal beschuldigen wir bloß unsere Umstände, wann da was reich geht. Aber die Umstände kontrollieren nicht dein Leben, deine Überzeugungen tun. Was wies dein Benehmen über deine diepste Glaubens? Was von Andienung über deine persönliche Überzeugungen findest du eine Frucht, wo es in dein Leben uitfällt. Denk nicht arg, die zwei sind verbunden miteinander. Deine diepste Überzeugungen beeinflussen dein Leben gewaltig sehr. Stemmen deine Überzeugungen mit Gott seine Wahrheit? Das Leben, was du nu gerade lebst, ist ein Bild von dein Hart, wenn du eine falsche Überzeugung in dein Hart hast. Wat geen positieve Selbstberede dein Leben ändern. De Überzeugung wird negative Frucht bringen, wen dat komt van dein Hart, wat er diep aan zat. Dat is Zeit, mit onze Überzeugungen te schaffen, indem wir die mit der Wahrheit, mit Gott sein Wort ablehnen. Wenn dir das schwerfällt te ändern, dann bist du nicht allein. Wir haben alle ein paar Glaubens und ein paar Überzeugungen, wo wir uns am Kämmer machen. Laat Heilige Geist in die schaffen. Neem tijd über sein Wort na te denken. Ving een levengevende kerk en neem deel aan zijn wassende gemeenschap. Studeer om uit te vinden wat van een wondervolle plan God heeft voor die en hoe hij die leeft. God zijn plan voor die is vol van zijn gevallen en zijn schijnheid. Hij leeft die.
Hij verjaagt die en wel dat beste voor die. Vang aan die waarheid te geloven en de waarheid wordt die vrij maakt. Op vele steden en die ganse leven. Johannes 8, 32.